Gut. Also, der Scheißtraum. Ja. So, Moment. Alles scheiße, Also, in dem oder Fall, was? Liebe Zuhörer und Zuschauer, willkommen auf dem Scheißstream, Shitstream, ja, wie auch immer. Hallo. Da, sag mal. Hast du Nee, jetzt Gesamt abgegeben, Jay? Nee, Ja, er ist auch noch nicht online, ich glaube es nicht, du hast hätte schon Begrüßung gemacht. Der Jay macht immer Begrüßung, nachdem dass er schon ist. Die hast du gerade übernommen. Jawohl. Ist okay. So, Okay, für einen gehen wir da in dem mal Fall. Weiter. So. Ja, ihr habt es gehört, Leute. Neuer So. Moderator, super. Gut. Und jetzt, Muss auch aber Leute, das ist gerade ein blödes Spiel, dass er die Dings übernimmt. So, beim anderen kann er das gerne machen, aber da muss ich halt viel sagen. Weil ich habe das Spiel bis jetzt nicht gespielt. Und, also nicht gespielt, doch schon, aber nicht mit euch gespielt. Und zwar habe ich das nicht gestreamt, aus einem Grund, weil ich da eigentlich reingehe. Ich mache einen kleinen Teil von der Mission und dann habe ich so die Schnauze voll von all diesen Viechern, die mich aus dem Nichts, aus irgendwelchen komischen Drecksrichtungen anspringen und einfach nicht wollen verrecken und so. Und ich dann mit Munition down gehe. Ja, ihr seht, jetzt habe ich da eine Knarre genommen, die unendlich Munition hat. Ist mir egal, ich will jetzt da einfach gemütlich geniessen. So, und auf jeden Fall ist da für mich ein bisschen so, ja, eben gemütlich geniessen. Ist eigentlich blöd gesagt, weil das kann ich nicht bei dem Spiel. Ich bin da immer gleich panisch unterwegs. Und ich mache das meistens nicht sehr lang. Und so wie ihr mich ja kennt, sind meine Streams meistens irgendwie so eine Stunde, zwei. Das wird bei dem Spiel nicht passieren. Weil ich sonst einen Herzinfarkt bekomme. Also, gut, jetzt, also ich muss 76 Meter in die Richtung. Ich sehe jetzt aber schon, dass dort hinten, dort ist irgendwie, sieht so aus, als käme mir dort nicht viel weiter. Und dann 86 Meter in die und 166 Meter in die Richtung. Das tönt jetzt an sich alles nicht viel. Aber, Leute, jetzt ist es noch ruhig. Ich laufe jetzt mal weiter. Wir latschen da jetzt ganz gemütlich durch. Und hey, schau, da hinten geht's doch weiter. Und ich habe schon kommentierte Kommentare. Das ist ja super. Dann schauen wir doch da mal nach. Frau Blaser habe ich vergessen. Sorry, was? Was laberst du? Das ist Steffi, das ist Steffi gewesen. Also. Ah. Okay, da jetzt, Moment, Moment. Das jetzt nicht da irgendwie von der Zeit triggert. Triggert. Triggert wird. So gut, jetzt da. Momo! Nein, wo ist mein Massaker Valhalla? Dann lass es, wenn du so viel Angst hast. Das sagen mir alle. Aber nein. Weil ihr müsst schauen, was das auslöst mit mir. Das ist interessant, das habe ich so von mir anerkannt, bis ich das Spiel anfangen zu spielen habe. Ok, mach nur. Irgendwelche Spasten unterhalten sich da bei mir in irgendeinem Chat. Jay, du musst nicht alles wiedergeben, was du liest im Fall. Oh, schau mal, dort unten! Dort unten hat's Spiel? Etwas. Dort unten. Aber ich schaue gerade so die Ebene an und ich sehe gerade, ich bin dort noch nicht gewesen. Also Leute, Party geht los. Jawohl, Au. Ich freue Let's mich. fetz! Ich höre schon schreien. Ja. Ich höre schon schreien. Wieso bist du schon da? Ich kann nicht. Nein, Hey, du wo jetzt bist lernst du? den Jay anders kennen. Es scheint so, ja. Hilfe. Los, schau dir die an, Alter! Geh doch weg! Geh weg! Schau, wie viel das sind! Alter! Jay, alles okay? Okay. Alles gut, mir geht's gut, super. So, Ja, könnte man nicht meinen. Ja, du musst vielleicht mal den Stream dazu schauen, dann weißt du vielleicht, warum. Okay. Oh, was ist denn das da für so? Oh, Scheiße, ich habe wieder nur meine Knarre. Ich bin so gefickt, ich bin so gefickt. Ui, wenig Gesundheit. Fuck. Die Mann! Das wäre aber nicht das Ziel, Jay. Ja, nee, ne? Okay, Mela schaut in dem Fall den Stream. Okay, Du wirst stopp abwerben. jetzt. Okay. Einstellungen, Controller. Kettensäge kann ich mit Viereckli vornehmen. Ach so. Bedrohung reduziert um 25. Dann müsstest du nicht immer davon säckeln. Ja, aber ich habe jetzt vorher. Hä? Ich habe jetzt doch vorher Dings aufgenommen. Wo bin ich? Ich kenn den Ort gar nicht. Du bist verreckt. Das weiß ich! Aber ich bin da vorher nicht gsi. What the fuck? Ah, da bin ich. Ach so. Jaha, sag doch das. Gut. Aber wieso sieht es jetzt da anders aus, als wo ich letztes Mal rein bin? Keine Ahnung. Wo macht jetzt das Sinn? Wo? Ja, aber hä? Hey, ich habe eine Karte bekommen. Cool. So, ja, aber das ist scheiße. Ich habe vorher eine volle Dings gehabt. Eine volle Kettensäge. Was ist denn da los? Ah, ich habe meine Granate weggerückt. Ich honk. Oh. So, dann, ja gut, dann nehme ich halt mal die da. Ja, ich weiß, dass ich wenig Munition habe. Danke, ihr gebt mir ja auch keine. Mann, Gang doch da zusammensammeln. Hüpf. Bin ich jetzt da bei Super Mario? Hüpf. Was haben wir da? Nichts. Mach auf. Ja, ich habe dich gehört. Ja, ciao. Das säckelt schon wieder davon. Wieso kommt der mir nicht nach? Das ist gemein. Ach, steht da sicher schon gerade hinter dir. Nein, schau, der ist immer noch dort dran, aber irgendwie höre ich jetzt auch von da oben irgendwas. Da siehst du, dort ist er. Dort hinten. Au. Das ist ja eine Schrotflinte, die ich da habe, ich Idiot. Ich muss näher ran. Hui! Hi! Okay. Hallo? Jemand da? Hallo? Der Jay am Durchdrehen. Hallo? Jemand Weißt du, was zu scheisse Hause? Ja? Wenn man den Stream schaut und dir zulässt, der Stream ist hure hinten drin. Ja, ich weiss. Das ist hure dämlich, Ja, Mann. was heisst das? 1 Sekunde, 2 Sekunden? Das heisst Sekunde etwa. sicher. Ja. Ja, das ist, dass man mich nicht gerade genau kann stream snipen, so, dass du nicht exakt siehst, wo ich bin. Oh, was bist denn du? Dich kenne ich noch gar nicht. Ihr Engagement bei der Mars-Mission der USC ist der Grundstein für unseren Erfolg. Mit Ihrer Und Angst. Hilfe werden wir einen Kontinentwechsel herbeiführen und die Menschheit Oh, schau mal dort! Oh, Dicke! Dicke! Steh auf, renn! Was? Er kommt mir nach! Mach doch auf! Ciao! Hallo. Der ist gerade davon eingefallen, oder? Dann kommt man da durch nicht mehr, oder? Hey, ja, nicht. Yes, du Bitch! Ach, mein Gott. Musa, sorry Leute, ich brauche kurz. Musa. Aber Jay, ich kann dir nachfühlen im Fall. Ich kann dir im Fall voll nachfühlen. Das sind so richtige Horror-Games für mich irgendwie. Keine Ah, Ahnung. ich schwöre, Mann, du sagst es, Alter. Da komme ich jedes Mal fast Herzbaracken. Ich nicht, ich pack das voll easy, hey! Kein Ding! Ja, voll easy, ja klar. Alter! Hey, du glaub mir's, du wärst schon etwa fünfmal verreckt. Und in die Hose geschissen hättest du auf jeden Fall auch schon. Du, das ist gut möglich. Und wenn? Kann man dich. Hallo? Du Freund oder Feind? Ja, weißt du, erst mal schlagen, dann fragen, toll. Das ist ein Roboter. Hä? Ja. Hey, da hat's was. Ein Codex-Eintrag oder so. Hey, die muss ich auch bei Assassin's Creed sammeln, cool. Ich latsch nicht immer Oh, so du, ich bin gar nicht da! Bleib dort! Ich will nicht dein Kollege sein. Puh. Der hat doch dort hinten schon Kollegen gehabt. Was will denn der von mir? Ich will nicht kuscheln! Der will neue Kollegen, die sind ihm irgendwie alle unheimlich dort hinten. Ja, nee, ne? Ich meine, schau, was sie hinterlassen. Ja, hure grusige Spuren. Ja, das meine ich jetzt gar nicht. Ja, ich meine, das. Ja, Grusige eben Spuren, so. Schleimspuren. Nein, die hinterlassen ganz Massaker, Mann. Nee, Mann. Ist das MacGuffin? Weißt du, eigentlich. Blöd das hier. Also eigentlich möchte ich ja heute mal noch etwas zu Nacht essen, aber wenn du das hier zeigst, vergeht mir glaub Ja, der ist doch. Nein. Oh, guck mal! Habe Freunde gefunden. Hi! Du hast Freunde. Ja, da drüben. Aber, hä? Jungs? Jungs? Ah! Warte, Hab was für euch. Ja, hat nichts gebracht. Gasleck entdeckt. Gasleck? Fick dich. Okay, wir müssen nur noch ein paar Sekunden warten, bis ich wieder eine Granate habe, Leute. Und was läuft so? Ich sage jetzt nichts, ne? Oh, ich habe sie doch verwünscht, okay. Gut. Also ich weiss ja nicht, du hast Herzbaracken und wir haben Tinnitus. Etwa so, ja. Hast du gut ausgeglichen? Ja doch. Ja, und ganz genau darum habe ich die grossen Dicken nicht gern und laufe vor denen lieber weg. Aha. Ja. Die grossen, dicken, zusammengeflickten. Hey, wo gehst denn du hin? Aber Alter, lass doch den da. Was hat denn der dir gemacht? Hanks? Achtung, Ah, was habe ich jetzt wieder triggert? Lauf nicht immer vor, bevor du Zeug angeschaut hast, Jay. Hör auf. Was, da habe ich können... Oh, da, interagieren. Oh Mann. Verweigert. Was für Zugang verweigert? Mach da auf! Zugang verweigert. Noch einmal und ich schwöre, du Hure... Zugang verweigert. Okay, du hast meine Gefühle verletzt. Zugang verweigert. Fick dich. Hier kommst du nicht rein und hier kommst du nicht mehr raus. Der Sprung dort drüber, schaffe ich den? Nein. Das könnte weh tun, das könnte weh tun. Und das Problem ist, wenn ich so da runter schaue, sieht das wieder danach aus, als würde es da gerade machen. Ich habe einen kommentierten Kommentar. Ich lese zuerst die. Jo, AVNS, Mob da. Was geht? Und Mumu! Jemand soll die Konfettikanone holen, ich schwöre. Jedes Mal, wenn du Angst bekommst. So, was habe ich verpasst? Du hast verpasst, wie ich so einen fetten Mongo voll outplayed habe. Das ist, Alter, das ist Hardcore Stratege-Shit gsi, was ich abgezogen habe. Schrecklich. Ja. Wieso? Jetzt bin ich voll Idiot noch extra da, aber ich habe es nicht mal probiert, ich Honk. Oh. Okay, danke. Bin ich blöd. Ja, dann gehst du wieder ruhig. Hey, aber schau, da unten hat's etwas. Hallo. Das brauche ich. Dankeschön. Was auch immer das ist. Prätorenmarke. Ja, das brauche ich. Ist wichtig für mich. Für Prätoren. Zeugs und so. Ja. Sowieso, hä? Voll. Ja. So. So, ich bin mir ziemlich sicher, ich hätte den Sprung geschafft. Jetzt ist halt die Frage, wohin? Nein. Oh, au, heiß, nicht gut. Verdammt. Ich reite mich immer tiefer in die Scheiße rein. Ja, mach grad den Ansinn. Ansinn. Ansinn? Ansinn. Wo macht denn das Sinn? Ja, eben, ich weiß es auch noch nicht. Ah, da über. Ah ja, tatsächlich, okay. Ja, gut. Munition, sehr gut diese. Ah, da hoch. Sehr gut diese. Okay. Ich glaube, ich hätte das Game sogar. So. Guckst du, hab ich rüber geschafft. Ja, okay. Leben ist noch voll. Hast du auch noch etwas für mich? Leck, bist du eine Hübsche. Also. Ein Hübsche. Okay. Sorry, das mit Ja, dem tiefen nice, Ausschnitt habe ich sehr zuerst nice gemeint, ist eine Frau. Aha, ja, ist ein bisschen tief, der Ausschnitt. Ja. Aber ich nehme an, da ist ein Monster dran schuld an dem Ausschnitt. Gell, Dude? Ja, nice. Oh, was? Oh, Entschuldigung! Warum habe ich da... What the fuck? Es tut mir leid, das habe ich nicht wollen. Sorry. Was ist denn dran? Ja, es tut mir leid, Bro. Für was brauche ich denn den huren Arm? Ja, den kannst du irgendeinem verfuhren, wenn er die glaub, kommt oder so. Nein, als neue Waffe brauche. Fisting Power. Ih, da habe ich wieder grusige Bilder im Kopf. Ja, Mann, jetzt werden die Menschen gefistet. Brauch's lieber als Schlagwaffe. Oh Mann. zum Ja, Mann, Fisten, da als kommt gerade der Mann Schlagwaffe. Messi Sinn, echt. Für kleine Poperzen. Hä? What the fuck? Popfisting. Entschuldigung, aber jetzt habe ich wirklich gerade grusige Bilder im Kopf. Alles gut. Behalt die für dich. Ich Wieso? sage nur Sie Männchen denken und Stuhl. Ah, komm, gib's zu, du hast gerade daran gedacht, wenn ich gang go irgendwelche Zombie-Dämonen fisten. Ja, voll. Macht mich voll scharf so etwas. Mhm. Ja, Mindestens im Fall. ausgerechnet dich. Da säckle höchstens schreiend davon. Okay, ich hätte den Sprung nicht geschafft, alles klar. Ja, nu. Aber ich check nicht ganz, wo ich jetzt hin muss. Das ist doof. Also, ja, der Weg da kenne ich ja langsam so, aber Der Rundkurs, ne? Ja, aber ich weiß gleich nicht ganz so recht, wie jetzt wo. Ah, warte da! Hä, aber von da bin ich doch gekommen. Habe ich etwas vergessen da? Nö, muss weiter da hinten durch. Hä? Nein? Hey, yo, what the fuck? Ah, Alter, hä? Siehst du, es zeigt mir an, da durch. Ich muss da hinten, wie komme ich denn da durch? Einfach durch. Au, nein, okay. Ja, da geht's auch nicht. Scheissdreck. Aha! Ah, ich brauche sein Patscherhändli für das. I. Ja, aber. Okay, cool. Gasleck versiegelt. Ah, okay. Ja, klebt das sich dran, Mann! Ernsthaft? Wieder die hure Klebhand da, wo man bei der Kilby bekommt. Ja, genau, so patsch, da hast. Ah, ich habe schon Maximum an Munition für Pumpgun. Das ist mal etwas Neues. So. Das Ding rausreißen, was auch immer ekliges das wieder ist. Und ich höre einen Schrei. Ah, ja, Sally, du, dich habe ich erwartet. Hoi, hoi, du, was läuft? Alles gut, jetzt rast dich nicht mehr so aus, man. Keine Angst mehr vor mir. Bäm, weg mit dir, weg mit dir, alles gut. Da kannst du auch eine Faust fressen. Gebe dir, du Sau. Und du musst da gar nicht wollen aus dem Nichts auftauchen. Ja, schau dir das an, Mann. Schau dir Du, das der Jay an, wird Alter. mutig, sag mal. Bam, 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 bam. Bam! So, zerhackstückelt die Sau. Zerhackstück. In die Fresse, jetzt geh mal drauf, Alter. Ey, hör auf, irgendwelche Plasma-Scheiße auf mich abschiessen. Ich kann's selber behalten. Gut. Dämonische Bedrohung reduziert um 50%. Ja, diese Gerümpel, Mann. Oh, Bitches! Dämonische Bedrohung reduziert um 50%. Jetzt musst du nicht mehr so hüp, hüp, hüp. Ja, Mann. So nice. Alter, ich nehm's mit euch allen auf, Mann. Kein Ding, gar kein Ding. Siehst du, wenn wir mal Ih, ein bisschen Alter. länger spielen, dann ging's dir vielleicht, ne? Könnt ihr irgendwie mal eure hure Hackfleischhäufen da aufräumen? Ist ja ganz grusig, was ihr da hinterlasst. Ist das euer WC nice. gsi oder so? Sehr Hey, schau, und der Das ist glubscht noch so geil rein. Was guckst du? Das ist Nacht im Fall. Hey, willst du mich morgen zum Mittag nicht beleidigen? Gott, verdammt. Aha, du willst das noch essen. Ja, willst du nicht drauf rumschalpen vielleicht? Da nebenbei. Matsch, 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 Ja, eben Matsch, genau. Matsch, Matsch. Ja, kannst ja schauen, ob du Stürmchen bauen. Ja, ist klar. Oh mein Gott. So, bin wieder da. Okay, und ich habe wieder gar keinen Plan, wohin. Das ist nicht gut. Kein Plan ist scheiße. Boah, Dude. Ja, aber jetzt. Hä? Hä? Oh. Ah, habe ich einfach nur müssen das Ding da rein kaputt machen und jetzt ist gewesen, oder wie? Wo? Ein Bordstein fressen. Was ist das? Hä? Was? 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 Ist das Hä? Ich schau da, was meine Missionen sind und da steht Bordstein fressen, 0 von 3. Ah, Digga. Hey, du solltest vielleicht zwei, drei da irgendwie mal den Grindy-Bordstein reindrücken. Ne? Also ich kenne es auch Ja, irgendwie so, von einem hä? gewissen Film. Also, okay, ja, also dort geht's nicht durch, aber muss ich jetzt vielleicht wieder da hin zurück? Ja. Ja, doch. You noch, ne? Ah, verdammt, okay. Geh drauf, geh drauf, geh drauf, geh drauf! Brav. So, gut. Wohin jetzt? Ja, aber Hallo? Also irgendwie weiss ich nicht, aber sieht das da drinnen nicht überall ein bisschen Demolition aus? Ja, und vor allem überall ein bisschen gleich. Ja gut, das ist das andere. Kannst du nicht einmal richtig Orientation. Ja, voll. Ich hab doch gewusst, dass direkt wieder jemand kommt. Ui, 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 beruhigt euch. Ja, ihr seid okay, ihr seid okay. Holt einfach nicht euren Papi. Bei der Mars-Mission der USC ist der Grundstein für unseren Erfolg. Mit ihrer Hilfe werden wir eine Ja, da bin ich nicht so ein Fan davon. die Menschheit in die Zukunft führen. Und du meinst den Dick oder was? Ja. Genau der! Oh fuck! Nee! Nee, ist zu gespannt! Nicht gut! Nicht gut! Nein! Du bist so fett! Geh weg! Geh weg! Geh weg! Geh weg! Geh weg! Geh weg! Lass mich leben! Bitte! Ja, genau. Da ist alles zu, alles zu! Bitte komm drauf! Nein! Komm nicht wieder! Mit ihrer Hilfe werden wir einen Paradigmenwechsel herbeiführen und Nein, ich hab fest! Ich hab nur noch eine Knarre! Hey du, Ja. merkst du jetzt? Ja! Jay, Stirb! gib dem Jay kein Game, wo du musst ballern, wo einfach so etwas aus dem Nichts rauskommt. Um 75%. Aha. Ihr Engagement bei der Mars-Mission der USC ist der Ich hab Angst. Arme Sieg. Mit ihrer Hilfe werden wir einen Paradigmenwechsel herbeiführen und die Menschheit Muss doch endlich haben. Komm! Würde ich jetzt in der Nähe wohnen, würde ich das, glaube ich, noch machen. Ne? Danke, das ist lieb. Bitte. Der will jetzt Geld. Ja. Ich bin trotzdem allein. Und da hat scheiß viel Allein, Zombie, allein. Dämonen, Mutanten, Viecher. Einfach grusig. Ja, Hallo, in Gedanken bin ich bei dir. Ich glaube, du bist nicht das Einzige, was bei mir ist. Oh, Oh oh. was hat sich alles verabschiedet bei dir, Mensch? Nein. Ich habe über mir irgendeinen Schrei gehört. Oh je. Oh ja, was mein bist denn du? Du bist ja noch fetter! Also in Minecraft würde ich jetzt sagen, bau die einfach mit Steinen ein und gut. Ui, er kommt! Er kommt! Er kann nicht durch die Tür! Nein. Er ist zu fett für die Tür, oder? Bist du? Oder? Nein, nein, ist er nicht! Nein, ist er nicht! Nein, ist er nicht! Nein, ist er nicht! Bin ich dumm, geh weg! Wieso muss ich schauen? Ja, mit der Pistole. Ich habe nur noch die! Scheiße, du bist so doof. Ich bin so gefickt! Du bist so doof. Mach auf! Mach auf! Ich hab fest! Oh, töten, töten, töten! Ja! Wow, aber jetzt hast du ein komplettes Magi durchgelassen, oder wie? Oh, fuck! Alter! Mein Gott, Walter, ne? Was Das wär ist denn nicht das für ein tot, das Game, Scheiß gewesen, ey? Ja, Gesundheit. Gesundheit. Ah, Dankeschön. Alter Ficke. Schon. Oh, nochmal so eine, deine Mutter! Es geht wieder los! Ich hasse euch! Nein, Sackgasse, geh weg! Geh doch weg! Mach auf! Sie sind noch hinter mir! Nein! Nein! Bleib stehen, wieder da. Lauf, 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 andere Seite. Sie ist immer noch hinter mir. Ich hab's genau Oh, das wird gehört. besser. Oh, okay, geladener Schuss, geladener Schuss, geladener Schuss. Komm, komm, komm! Was habe ich denn vorher gehört? Ich weiß nicht. Ey, du also. Das hat er nicht gemacht! Nein, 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 nein! Ja, also gerne töten! Ja! Oh! Du, mein Hund schaut ja schon so quer an. Hey. Nur quer. Es tut mir leid. Ja, Bianca, musst nicht Angst haben. Ist nur der Jay. Ja, ich hab's jetzt noch mal gedacht. Jay, der durchdreht. Oder der Drei, der durchjayt. Irgendwie so, ja. Ich weiß immer noch Warte nicht, mal, du hast doch da wohin. überall so komische Benzinfässchen, oder nicht? Ja, Wieso lockst du sich nicht dorthin und schiessest auf die hure Benzin? wenn es ihm nicht viel gemacht hat. Magaboom! Aber nicht gut gebunden. Denken Sie dran, der blinde Rat beobachtet Sie. Seid's wieder da, du. Da übrigens. Achso, wie komme ich denn dort? Okay, Moment. Leute, Entschuldigung, es tut mir leid. Ich muss zuerst mal. Oh, fuck, Alter. Ah. Jawohl. Ah je. Durchschnaufen. Ei. Ja, Hund, wir gehen raus. Das motzt einen da. Ah, Und nachher gehe ich duschen und dann komme ich wieder. Gönn dir. Noch nicht geduscht. Nein? Wir haben wieder schön warmes Wasser. Ja. Ich habe gedacht, am Samstag duschen, jetzt gehe ich heute duschen. Okay. Jetzt Weißt du, wenn ich zeigt's nicht wieder schwitze, dort über. dann What kann ich the alle 2 Tage Aha, nö, da Ja. unten, ich möchte. Aua. So. Ich könnte doch schon wieder schreien, verdammte Scheiße! So, ich bin... Oh nein, ich bin wieder da! Oh nein, ich bin wieder da! Bis später. Bis später! Ciao, ciao. Gib mir irgendeinen Way out! Irgendeinen Way out! Von hinten kommt gerade nicht. Ja, von hinten ist nicht lustig. Alter, wie soll ich denn das machen, Mann? Plasmagewehr. Plasmagewehr hilft sehr. So. Ja, Mann. Plasmagewehr ist gut. Aber ich bin jetzt gerade tot, Mann. Oder, Mann? So, jetzt läuft nicht mehr. Keine Patronen mehr. Toll. Ah, Mann. So muss mich das Spiel immer ficken. Du willst fighten? Okay. Boxen wir uns. Komm, boxen wir uns. Boxen wir uns! Da, Arm gebrochen und Kopf weg, du Pisser. Ah, du willst auch boxen? Gut, dann boxen wir. Aufgehoben. Dat. Turbinenraumtür jetzt offen. Aha, jetzt ist die Tür offen. Katu, mein Mund. Was willst du? Ah, das sind einige. Da nicht noch mal etwas rumgekrächzt. Doch, aber weiter oben. Okay. Ah, ja. Hey, hier, komm. Komm, komm, Giela, komm. Oh. Boah, ey. Aufs Maul! Alter, abgefuckt. Ach du Scheiße. Und es sieht immer alles gleich aus. Ich bin so hart verwirrt, Mann. Oh, wer bist denn du? Hey, da. Mach Abgang. Da hat's Monster. Okay, ich muss 88 Meter in die Richtung. Autsch. Aber wie? Da oben. Da oben sieht es so aus, als könnte ich durch. Oh verdammt, aber wie komme ich denn dort rauf? Das ist die andere Frage. Gute Frage. Gutes Jay, gute Frage. Da. So. Oh, das ist nicht hilfreich. Oh. Okay, mit dem habe ich nicht gerechnet. Das ist sehr wohl hilfreich. Hey, was soll denn das? Gesundheit. Ah, danke schön. Achtung, Kerntemperatur übersteigt kritische Grenze. Speicherpunkt erreicht. Leute, ich habe genug. Ich habe die Schnauze voll. Ich mache es anderes Mal wieder mal, wenn ich wieder motiviert bin. Ach du Scheiße. Schlimm. Fuck das Game! Ah, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt Spass gehabt. Mehr als ich zumindest. Bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Tschüss. Fucking shit, bro.